Hallo lieber Tanzverbot, ich wollte dir nur mal danken, dass du den Mut aufgenommen hast gegen die YouTube-Mafia. Du bist ein wahrer Held, yeah. Mein Name ist YouTube Gamescom auf der PS4 und ich kämpfe auch schon lange gegen Montana Black und gegen diese anderen YouTube-Sheets. Und auch über die Nutike, Katja. Und du bist ein Held, lieber Tanzverbot und lass dich niemals unterkriegen, denn deine Botschaft ist in unserem Herzen. Ach, lieber Tanzverbot, wir danken dir, du bist eine Ikone auf YouTube. Du bist ein wahrer Held, du bist ein Paladin, ja vielen Dank, dass es dich gibt, du bist einfach cool. Du bist so klasse, du bist so fantastisch, du bist zwar etwas kräftig, aber das sind nur deine Knochen. Deine Zahnlücke ist in meinen Augen kein Makel, ja ich hab ja selber eine. Und jeder, der das kritisiert, ist eine F-O-Hotze. Verdammt, du bist geil, Mann. Du bist eine Legende auf YouTube, Mann. Du bist ein Präsident, ein König und ich werde dich huldigen. Jo, das war mein Dist-Rack. Ne, das war kein Dist-Rack, das war der offizielle Song von Tanzverbot, für Tanzverbot. Ich hoffe, du zeigst dieses Video auf deinem YouTube-Channel. Liebe Grüße, YouTube Gamescom auf der Playstation 4. Edit mich, danke. Ich hoffe, du zeigst das Video auf deinem YouTube-Channel.